Da, da, liebe Freunde, liebe Kinder und Schwestern, da erschien in rot-weißer Uniform ein Ritter und die Kiesköpfläten hat richtig der Zitter. Er ist wieder hinterher und hält nur ums Drück gehoben, die Kiesköpfläten geblättet und die Gefahrsteleer vorgerettet. Wo ist der Röster? Wo ist der Röster? Wo ist der Röster? Ehhh! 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 Sagt die mir die Beste hier! Ehhh! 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 Tja, das muss der Ärmler sein, habe ich schon mitsch gehabt. Ehhh! Der firste Lob ist mal vorbei und der Nubel der war noch bevor. Das war dann für ihn. Ehhh! Ehhhh! Ehhh! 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 Er hätte uns in den letzten Wochen viel Freude gemacht, mancheinem hätte einfach auch Leid angebracht. Ihr hört uns so, wie das gemeint ist. Ich höre nicht. Das ist schon fast ein Ründer, der Passe. Das Morgen waren wir oft kaputt. Doch die Sicht dafür war nie zu schade. Sechs tolle Tage hing er uns, und wir waren immer mit dabei. Wir haben die Brüße noch getanzt, doch jetzt ist das leider vorbei. Lohnt denn nun mal an, der Liebte, und bei ihm sind trau'n der Witwe. Sie hätt' auch genug für ihn gesaht, Nubbel, trink doch nitte so viel. Wacker nicht ne fremde Frau an. Doch er hätt' auch nix genützt, der ist verdraht. Herr, ist es schuld, dass man sich immer was gelaufen und nicht gepennt haben? Herr, ist es schuld, dass man keine müde Euro wie in der Teche hat, wenn man so viel wie es aufgehalten hat? Nix genützt, der ist verdraht. Nix genützt, der ist verdraht. Nix genützt, der ist verdraht. Herr, ist es schuld, dass ganze Vierer tanzen und springen, und morgens dann die Klamotten nicht in die Fingern. Nix genützt, der ist verdraht. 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 Nix genützt, der ist verdraht.